Ey Leute, Tobias hier. Und was geht ab, Leute? Willkommen zu einem neuen Video hier auf diesem Kanal. Heute spielen wir wie immer wieder 99 Nächte im Wald. Aber heute machen wir wieder eine Challenge. Wir müssen versuchen, 99 Nächte zu überleben, aber ohne den Lagerfeuer. Und dann fangen wir auch direkt schon mal an. Ich würde mich über ein Like und ein Abo freuen. Und ja, das Video wird wieder ein bisschen länger gehen. Okay. So. Jetzt müssen wir versuchen, 99 Nächte zu überleben. Und dass das Lagerfeuer so aus ist. Aber wir müssen zuerst das Lagerfeuer Stufe 3 oder 4 oder Stufe 6 bringen, dass wir halt die ganze Karte bekommen. Okay, was heißt die ganze Karte? Ich glaube, ich werde erstmal so Stufe 3 oder 4 machen, weil dann wird es erstmal ein bisschen länger dauern. Also mussten wir erstmal das Lagerfeuer so Stufe 3 machen und dann lassen wir es auslaufen, bis es wieder auf 0 ist. So wäre meine Vermutung. Okay. Und wenn ihr nicht weitere Challenges zu 99 Nächte im Wald verpassen wollt, dann lasst gerne schon mal ein Like und ein Abo da. Ich würde mich um ein Like und ein Abo freuen. Und dann geht auch schon los. Okay, Stufe 2 ist es schon mal. Haben wir schon mal ein größeres Lagerfeuer. Okay. Und wie immer bin ich wieder da. Ich mache jetzt jeden Tag ein Video, falls ihr es noch nicht mitbekommen habt. Ja. Ich mache jetzt jeden Tag ein Video. Nur wenn es geht. Wenn es nicht geht oder so, dann keine Ahnung, dann geht es halt nicht. Probier es wenn es geht. Dass es so ungefähr um 12 Uhr, 11 Uhr hochgeladen wird. Ja. Und schreibt weitere Challenges in die Kommentare, was ich machen kann. Dass ich weiß, welche Challenge ich als nächstes machen soll. Und schaffen wir auf diesem Video 10 Likes oder so. Weil bei den anderen Video, was ich gemacht habe, haben wir leider nur 5 Likes geschafft. Leider nur 5 Likes. Aber schaffen wir vielleicht auf diesem Video 10 Likes? Ihr müsst nur das Video liken. Also ihr müsst halt runtergehen, das Video liken und dann passt schon alles. Okay. Und ich weiß, dass das Lagerfeuer jetzt schon Stufe 3 ist. Jetzt müssen wir es auslaufen lassen. Okay. So, jetzt dürfen wir nur noch craften. Stufe 3 ist da. Okay. Nacht nähert sich. Weiß nicht, dass das so gut ist. Okay, warte, vielleicht bekommen wir einen Hasenfuß? Nee. Warte. Oh, es wird Nacht. Okay, bekommen wir jetzt einen Hasenfuß? Futter? Nee. Also schafft ihr es, das Video bis zum Ende anzuschauen, weil es wird noch gruselig. Wenn das Lagerfeuer dann aus ist. Aber das Dumme ist, wenn das Lagerfeuer dann aus ist, können wir dann nichts mehr braten. Was war das? Okay. Das Lagerfeuer denen noch so 30, 20%, 25%. Und ja. Wie immer schaut das Video bis zum Ende, dass ihr keine Videos mehr verpasst oder so, was ich mache. Und dann ja. Okay. Jetzt schauen wir schon direkt, dass hier Eisen ist, dass ich die Werkbank Stufe 2 craften kann. Irgendwie leckt das gerade so. Stuhl dürfen wir mitnehmen. Was ist in der Kiste drinnen? Wird schon wieder Tag. Ein guter Beutel.
Den nehme ich mit. Okay. Was ist hier drin? Munition. Der Pilzhändler wird eingetroffen. Okay. Dann würde ich sagen, wir gehen jetzt wieder zurück. Ja. Muss auch aufpassen. Hier so. Okay. Wachsen Chilis oder so? Hier ist noch ein Stuhl. Okay, jetzt craften wir Werkbandsstufe 2. Und jetzt craften wir. Ja komm, das geht. Zeitschwellengewicht und Bett. Wenn das halt kriegst du mir egal. So, jetzt brauchen wir einen Häschenfuß. Aber ich hab das schon gut gebaut. Danke vielleicht nach so. Mann. Vielleicht bekomme ich dann noch eine Axt. Ja, keine Ahnung. Okay. Okay. Mir das Bett gecraftet, würde ich glaube ich auch die Bärenfallen craften. Wegen den Kultisten da bei Tag 3 oder 4. Ja. Mit dem Holz konnte ich glaube ich noch nichts mehr anfangen. Oder? Nee. Der Acker ist auf später. Okay, dann würde ich sagen, machen wir erstmal schon 6 und 3. Das ist ja dunkel. Fahren wir auch schon ein bisschen Holz, dass ich dann die Werkbank 3 oder craften kann. Ein Holz noch. Und ja. Die ehrenhaftesten Fans oder Supporter schauen das Video bis zum Ende. Würde mich freuen an jeden, der es bis zum Ende schaut. Weil es wird noch sehr gruselig. Glaube ich zumindest. Wenn das Lagerfeuer dann aus ist. Jetzt machen wir nur mal die Basics. Okay, jetzt fehlen uns nur noch 9 Schrauben. Ich habe auch eine Taschenlampe. 9 Schrauben. Okay. Hier ist auch schon das erste Kind. Das Dino-Kind. Das machen wir, glaube ich, irgendwann anders. Ja, und sorry, wenn ich so leise rede. Das habe ich beim letzten Video auch schon gemacht als Fehler. Und ja, ich hoffe, ihr könnt mich verstehen. Okay. Was ist hier drinnen? Eine gute Axt. Okay, Blech. Und das Lagerfeuer wird dann, glaube ich, auch bald ausgehen. Nur noch 10% oder so 20. Doch, ich hab schon Gewehr. Und
Holz mit. Okay, dann würde ich sagen, zurück zum Lagerfeuer. Okay. Ja, können uns wer Handwerksband 2 craften. Und jetzt würde ich auch direkt schon auf den Biokraftprozessor gehen, wie immer. Und das Lagerfeuer hat nur noch 10%. Okay. Und welcher Teil soll ich als nächstes machen? Schreibt es gerne in die Kommentare. Okay. Okay. Wie viel Holz brauchen? 12. Okay. Aber ich würde jetzt erstmal wieder essen kommen, bevor das Lagerfeuer aus ist. Da warte, da vorne ist, glaube ich, irgendwo so eine Fischerroute. Ja, da. Können wir auch richtige Fische fangen. Macht mehr zu. Okay, hier eine alte Stange. Würde ich hier auch schon mal angeln. So funktioniert das. Oh, es wird Nacht. Aber wenn das Lagerfeuer aus ist, muss ich immer in der Nähe davon bleiben, nicht dass ich das verliere. Okay. Wie gesagt, schaffen wir auf diesem Video 10 Likes. Okay, das war's dann, glaube ich. Ne? Ja, nee. Und das Lagerfeuer ist, glaube ich, auch ausgegangen. Ne, da hinten ist es. Ich komme nicht mehr hin. Hunde und weniger gehen auf mich. Unfair. Ich habe auch Hunger, ich kann nichts machen. Mann. Mann. Verloren. Würde ich das sagen, ich habe die Challenge geschafft? Oder das lag fast doch nicht ganz. Oder warte, ich mache einen zweiten Versuch. Wartet kurz. So Leute, das ist jetzt der zweite Versuch. Und jetzt hat es geklappt. Das Lagerfeuer ist jetzt halt aus. So, und jetzt geht es weiter. Und sorry, wenn das Video nicht ganz um 12 Uhr kommt. Vielleicht um 12 Uhr oder 13 Uhr. Da kann ich nichts mehr machen, leider. Weil ich musste schon das Video aufnehmen und direkt Thumbnail und alles vorbereiten. Aber ja. So, jetzt fehlen nur noch 3 Schrott, dann können wir einen Kochtopf craften. Ich hoffe, schaut das Video wieder bis zum Ende. Und jetzt wird es so spannender, weil jetzt weiß ich nicht, wo ich noch hin muss. Falls ihr versteht, was ich meine. Okay. Das ist so eine Truhe drin. Ich muss mich nicht mitnehmen. Aber das bringt nichts. Das wird auch anders treffen. Nee. Wo ist das Lagerfeuer? Ich glaube aber sogar da. Oder? Ja, da kann ich gehen. Man kann das gar nicht so spielen ohne Lagerfeuer. Nein.
Fall aus. Ja, ich glaube, das hat sich alles überhaupt nicht gelohnt. Ist so unfair. Für euch waren es jetzt nur so 1-2 Sekunden und für mich war das eine ganze Stunde jetzt da. Alles vorbereiten. Ja, okay. Ich würde dann damit auch das Video beenden. Es geht nicht mehr. Also bei Tag 4 kann man das gar nicht durchspielen, weil der Reh die ganze Zeit wütend ist auf dich. Keine Ahnung, wo der hungrig ist. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst gerne ein Like und ein Abo da. Und wie immer schaffen wir auf diesem Video 10 Likes. 10 Likes schaffen wir das. Ja. Und danke an jeden, der das Video bis zum Ende geschaut hat. Und ciao, Kakao.